Ich war an allen Fronten, bei allen Truppen unserer glorreichen Armee. Ich sah alle Nationalitäten der weiten Monarchie in vollster Eintracht einem großen Ziele entgegen gehen, einem glorreichen Frieden. In den Augen aller Soldaten las man Kampfesfreudigkeit und Siegen zuversicht. Ausdrücke der großen Liebe zu unserem Angebet des Allerhöchsten Kriegsherrns und eines unbegrenzten Gottsvertrauens hörte man aus dem Munde jedes dieser Helden. Bewundernswert sind auch die Helden des Hinterlandes die stillen Dulder, die durch den Krieg entweder ihr Liebstes verloren haben oder in beständiger Angst und Sorge um ihre Verwandten blieben. Zur großen Zeit würdig ist die Kriegsfürsorge, wo jeder, der nicht selbst mit dem Schwert in der Hand das Vaterland verteidigen kann, durch unendliche Wohltat allen braven Kriegern ihre schweren Leiden zu erleichtern bestrebt ist. Viribus Unitis Viribus Unitis Viribus Unitis